Umfunktioniertes kroganisches Krankenhaus. Stabil genug, um einigen Angriffen zu widerstehen. Genau wie Kroganer-Leichen. Richtig. Das ist doch glatt zum Haarebleichen. Ja. Menschenleiche. Diese Leiche. Ein Mensch. Kurze Untersuchung notwendig. Geschwüre, Tumore, Quetschungen an Handgelenken und Knöcheln, zahlreiche Injektionen an mehreren Stellen. Testobjekt. Opfer von Experimenten. Es lässt sich vermutlich nicht ermitteln, wer dieser arme Kerl war, oder? Keine Tätowierung, keine Identifizierung. Vielleicht Sklave oder Gefangener, vielleicht Söldner oder Pirat. Nicht mehr von Bedeutung. Eindeutig Teil der Tests zur Heilung der Genophage. Menschen nützlich als Testobjekte, genetisch vielfältig. Dadurch Erforschung von Behandlungsbedingungen möglich. Wäre etwas, das auf Tuchanka lebt, nicht sinnvoller? Varren vielleicht? Ja, Experimente mit Menschen nur für grundlegende Konzepttests sinnvoll. Später in der Entwicklungsphase wird vermutlich Fauna von Tuchanka selbst verwendet. Vernünftig, Varren erst einzusetzen, wenn es notwendig ist. Sehr kräftiger Biss. Was können Sie nach einem Blick auf die Leiche über ihre Experimente sagen? Position der Tumore legt nahe, dass Nebenniere und Zirbeldrüse bewusst zur Mutation angeregt wurden. Hormonwerte wurden modifiziert. Angriff gegen von der Genophage befallene Drüsen. Clever. Inwiefern sind Menschen genetisch vielfältiger? Variantenreicher. Gipfel und Täler, Mutationen, Anpassungen. Viel mehr als bei anderen Lebensformen. Dadurch sind Menschen geeignete Testobjekte. Mehr Reaktion bei weniger Stimulus. Ich weiß, dass wir alle sehr unterschiedlich aussehen. Aber auch Asari haben zum Beispiel viele verschiedene Hauttöne. Nein, äußere Erscheinung ignorieren. Der genetische Code zählt. Biotikfähigkeiten, Intelligenzquotient. Asari oder Kroganer ermöglichen ergebnissichere Rückschlüsse. Menschen für derlei Beurteilung zu vielfältig. Jede Spezies hat natürlich Grenzfälle, Genies, Schwachköpfe, aber menschliche Wahrscheinlichkeitsverteilung insgesamt weitaus vielfältiger. Weiter. Wir haben Maelon noch nicht gefunden. Weiter. Genau, weiter im Text. Da sieht das Wort weiter noch wiederholt, gell? So, was haben wir da hinten? Ich bin der Sprecher des Weyrloc-Clans, Außenweltler. Sie haben unser Blut vergossen. Eigentlich müssten sie längst tot sein. Aber Weyrloc Gold, der Chief aller Chiefs, hat befohlen, ihnen die Möglichkeit zur Flucht zu geben, damit sie allen mitteilen können, dass wir kommen werden. Sie haben einen Salarianer namens Maelon. Ich werde nicht ohne ihn gehen. Der Salarianer bleibt bei uns. Seine Arbeit ist das Werkzeug unseres Triumphs. Der Weyrloc-Clan wird die Genophage heilen und sich auf einem Meer von Blut über die ganze Galaxie ausbreiten. Sieht aus, als hätten sie erkannt, woran Maelon arbeitet. Ein unglücklicher Umstand. Es muss nicht so ablaufen. Ich kann ja verstehen, dass Sie die Genophage heilen wollen. Nein, Mensch. Sie verstehen gar nichts. Sie haben die Berge von Kindern nicht gesehen, die niemals leben durften. Den Kroganern wurde Unrecht angetan. Wir werden alles wieder geraderücken und Rache nehmen. Probieren wir's. Die halbe Galaxie betrachtet die Kroganer als Opfer. Wenn sie einen Krieg anzetteln, werden sie jede Unterstützung verlieren. Wir haben das Blood Pack und wir haben den Salarianer. Wenn unser Clan einmal in die Millionen geht, brauchen wir keine Unterstützung mehr. Wenn wir die Genophage heilen, herrscht Weyrloc Gold über alle Kroganer. Und aus den kroganischen... Sie reden zu viel. Der Mensch kann noch nicht mal ein normales Ziel treffen. Feinde im Anmarsch. Ich verstreue deine Materie über dem Meer. Ah, schön. Kurzlangblick, die können ma ja durchrösten, oder? Ja, passt, das hamma eh. Was scheiß ich mi noch an? Das kommt jetzt gerade recht. Schau. Ja, sorry, Shepard, jetzt musst du a bissl leiden. Der Nächste. Stelle Kontakt her. Sehr gut. Wie schaut's denn jetzt eigentlich in der Kurven aus? Ich glaub, wir haben genug Zeit, oder? I believe, wir haben genug Dinge halt, ne? Ja, eh schon wissen. Hier hinauf und oben raus, hollari und Baltero. Da geht's vermutlich zu den Labors. Es riecht nach Desinfektionsmitteln. Das weist auf totes Fleisch hin. Dann mach dir mal was gefasst, Mordin, dir sag ich's. Platinen. Aktive Konsole. Enthält vielleicht nützliche Daten. Moment. Gensequenzen. Stabile Hormonmutagene. Proteinketten, lebendes Gewebe, geklontes Gewebe. Sehr gründlich. Behandlungsansätze sind Standard. Keine aggressiven Immunsuppressiva zur Änderung des Hormonspiegels. Gut. Wäre schlimm gewesen. Die meisten Leute würden die Entwicklung einer Seuche, die steril macht, nicht so gleichgültig abtun, Mordin. Nicht Entwicklung, Modifizierung. Viel schwieriger. Arbeit innerhalb der Grenzen der bestehenden Genophage. Hundertfach komplexer. Fehler nicht akzeptabel. Könnte totale Sterilität und bösartige Tumore verursachen. Könnte sogar Effektivität vermindern. Schlimmer als nichts zu tun. Mussten Kroganer-Population stabil halten. Einer von 1000. Perfektes Ziel, optimales Wachstum. Wie beim Gartenbau. Wie war die Arbeit im Projekt zur Modifizierung der Genophage? Die besten Jahre meines Lebens. Mit neuen Ideen aufwachen, beim Frühstück darüber sprechen, den ganzen Vormittag experimentieren. Nachmittags statische Analysen, vor dem Abendessen neue Simulationen starten, Datendurchläufe während der Nacht. Lachen, Ego, Diskussionen, Leidenschaft. Das größte Problem der Galaxie lösen mit unbegrenzter finanzieller Unterstützung. Wir bekamen alles, was wir anforderten. Haben Sie noch Kontakt zu Ihren früheren Teamkollegen? Nein, mit der Freisetzung änderte sich alles. Habe Testfreisetzungen bei isoliertem Kroganer-Clan durchgeführt. Die Resultate waren positiv. Dann erfolgte Freisetzung auf dem Rest von Tuchanka. Ende des Projekts, Wege trennten sich. Habe Ende beobachtet, Absinken der Geburtenrate. Persönlich, privat. Für Team nicht geeignet. Wie können Sie dem Einsatz der Genophage zustimmen, Mordin? Sehen Sie doch, was dadurch aus Tuchanka geworden ist. Lage von Tuchanka nicht Ergebnis der Genophage. Nuklearer Winter von Kroganern verursacht. Lange vor Kontaktaufnahme der Salarianer. Entscheidungen der Kroganer. Verweigerung von Waffenstillstand während der kroganischen Rebellionen. Expansion nach den Rachni-Kriegen, Zersplitterung nach der Genophage. Genophage medizinisch, nicht nuklear. Viren verursachen keine Krater. Schadensursache sind Kroganer, nicht Salarianer, nicht ich. Na ja. Wir werden Maelon nicht finden, wenn wir Konsolen anstarren. Los, weiter. Ja, hättst du halt reden müssen mit dem Shepard. Toter Kroganer, weiblich. Tumore deuten auf Experimente hin. Keine Fesselung. Eine Freiwillige. Sterile Weyrloc-Frau unterzog sich freiwillig Experimenten. Aus Hoffnung auf Heilung. Sinnlos. Sinnlose Verschwendung von Leben. Ich hatte nicht erwartet, dass Sie der Anblick einer toten Kroganerin aus der Bahn wirft. Was? Warum? Wegen der Genophage-Arbeit? Irrelevant. Nein. Ursächlich. Habe nie mit lebenden Kroganern experimentiert, nie mit Medizin getötet. Ihr Tod ist nicht mein Werk, habe nur darauf reagiert. Ziel war Stabilisierung der Population. Wollte das nie. Kann es logisch nachvollziehen. Ist dennoch unnötig. Dumme Verschwendung von Leben. Hasse diesen Anblick. Ich dachte nicht, dass Sie mit Sachen wie diesen allzu viel Kontakt hatten. Waren Sie nach dem Freisetzen Ihrer Seuche noch einmal auf Tuchanka? Jährliche Aufklärungsmissionen. Wasser, Gewebeproben. Sicherstellen, dass keine Fehler passieren. Vorgesetzte haben Weiterführung angeboten, habe abgelehnt. Muss es selbst sehen. Muss begutachten, muss betrachten. Es als notwendig akzeptieren, das kleine Bild sehen. Mich daran erinnern, warum ich eine Klinik auf Omega betreibe. Ruhen Sie, junge Mutter. Finden Sie Ihre Götter und einen besseren Ort. Spiritualität hätte ich von Ihnen nicht erwartet, Mordin. Projekt zur Modifikation der Genophage hat Millionen von Leben verändert. Dann kam das Resultat. Ego und Demut nebeneinander, Zerbrechlichkeit des Lebens, Größe des Universums. Nach Abschluss der Arbeit Religionen befragt. Verschiedene Spezies, keine Antworten. Viele Fragen. Sie versuchen doch nur, mit Ihrem schlechten Gewissen klarzukommen. Der Arzt, der Millionen von Leben ausgelöscht hat. Projekt zur Modifikation der Genophage war groß angelegt, wissenschaftlich brillant, aber ethisch fragwürdig. Reaktion der Kroganer: schrecklich, tragisch. Nicht schuldig, aber verantwortlich. Bin ausgebildeter Arzt. Genophage beeinflusst Fruchtbarkeit, tötet nicht. Dennoch habe ich es verursacht. Blick aufs große Ganze durch Leichenhaufen erschwert. Können Sie das wirklich alles rational wegargumentieren? Wie rechtfertigen Sie es? Rad des Lebens. Beliebte Idee bei Salarianern. Ähnlich wie Hinduismus bei Menschen. Konzept der Wiedergeburt. Einladend, das Leben als endlos zu begreifen. Fehler im nächsten Leben korrigieren, lernen, anpassen, verbessern. Kann nicht glauben, dass das Leben hier endet. Zu große Vergeudung. Habe noch viel anzubieten, muss Fehler korrigieren. Hier kann nicht das Ende sein. Könnte noch so viel bewirken. Wenn Sie so sehr in sich gehen müssen, um darüber hinwegzukommen, war die Genophage vielleicht doch ein Fehler. Es musste getan werden. Rachni-Kriege, kroganische Rebellionen, alles deutete auf Aggression durch Kroganer. So viele Simulationen, Effekte des Populationswachstums bei Kroganern. Alles deutete auf Krieg hin. Auslöschung. Genophage oder Genozid. Die Galaxie vor den Kroganern retten, Kroganer vor der Galaxie retten. Boah. Genozid oder Genophage? Die Galaxie vor den Kroganern retten, die Kroganer vor der Galaxie retten. Im Prinzip tut er ja nix anderes, als wie alles wegargumentieren. Ja, probieren mer's einmal. Mehr als wie schief gehen kann's net. Sehen Sie sich die tote Frau an, Mordin. Die haben Sie wohl nicht gerettet. Nein, sieht nicht so aus. Habe mit verfügbaren Daten gearbeitet. Einzige Option. Sonst keine mögliche. Ist nicht mehr wichtig. Das Spiel macht immer wieder Laune und Spaß. So gut Witcher 3, ich mein, ich hab jetzt in die letzten Stunden in der Hauptstory von Witcher 3 noch net gespielt. Aber diese eine Mission mit dem einen König, was da zum Saufen angefangen hat, die Mission, an die kann ich mich erinnern. Und an ein paar Kleinigkeiten. Und an das Theater, wo der Geralt mitmacht. Das war geil. Aber ansonsten muss ich da offen und ehrlich gesagt sagen, ist das für mich das absolut Beste überhaupt. So, man, Entschuldigung, Geschmäcker sind verschieden, gell? Ja. Wo is das? Weil ich glaub, hallo? Damit lässt sich was anfangen. Benutzen Sie den. Oh, für en Kroganer, für en Grantigen, geil. Und ich entschuldige mich nicht für etwaig längere Passagen bei diesen Gesprächen. Für mich gehört das irgendwie dazu. Was is denn da unten? Wir müssen net da obi. Oh mein Gott. Ja, wir haben Besuch. Da war was. Haltet euch bereit, Mädels. Ja, es kann nur da hinten drin gewesen sein. Aber jetzt reden wir mal mit ihm. Sie haben die Wachen des Blood Pack umgelegt. Nicht Blood Pack. Kein Mitglied des Weyrloc-Clans. Falsche Clanzeichen. Ich bin ein Kundschafter der Urdnot. Weyrloc-Wachen haben mich erwischt und hierher gebracht. Der Commander der Kundschafter hat uns angewiesen, nach Ihnen zu suchen. Wir haben die Wachen ausgeschaltet. Gehen Sie zurück nach Urdnot. Ich kann nicht. Die Weyrloc haben was mit mir gemacht. Drogen. Spritzen. Sie sagten, ich bringe ein Opfer zum Wohl aller Kroganer. Experimente, um die Genophage zu heilen. Sehe alles verschwommen. Kann kaum denken. Muss hier bleiben. Mordin, können Sie ihn wieder auf die Füße stellen? Mit Stims vielleicht? Irgendwas, das sein Immunsystem auf Touren bringt? Sie verstehen nicht. Ich bin nicht zu krank, um zu gehen. Aber ich muss bleiben. Sie heilen die Genophage. Sie sorgen dafür, dass alles besser wird. Deshalb müssen sie weitere Tests machen. Vorsicht, Shepard. Patient instabil, beeinflussbar. Gehirnwäsche. Legen Sie sich einfach hin, ich komme später wieder. Nein. Ich lasse nicht zu, dass Sie sie aufhalten. Lügen ruhig, alles okay. Legen Sie sich einfach hin, ich komme später wieder zu Ihnen. Ich lasse nicht zu, dass Sie das Heilmittel verhindern. Los geht's. Ach, Shepard. Shepard, ich orte Kisten mit instabilem Inhalt voraus. Ein Fehlschuss könnte eine beachtliche Explosion auslösen. Oder ein gut gezielter Schuss. Explosionen sind nützlich, brennen sich durch kroganische Panzerung. Kampf steht bevor. Ja. Das müsste ausreichen. Treffer! Ah, die Waffen is voll geil. Ich hab Gefallen gefunden an der Waffe. Mamma mia. Umarme den Ozean. Geh zum Ozean. Er kann ja an den nächsten Teich aa geh. Schlimm is das. Okay, wir müssen da um. Also so Missionen für die Begleiter, die kennen sich ganz schön hiezahn. Kroganer im Ansturm! Nahkampf! Problem! Der Nächste! Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Meister Budlinger Sepp, du. Ah, den Partikelstrahler hab ich auch noch. Neutralisiert. Duck dich, Shepard. Danke. Angriff! Bloodpact! Voll geil. Aber warte mal, was ist da hinten? Ja, was wollt ihr denn von mir verbergen? Oh,